In diesem Video geht es um James Brown. Ich erkläre dir die wichtigsten Fakten von der Kindheit bis zu den größten Erfolgen sowie die bekanntesten Songs. James Brown war ein amerikanischer Sänger, Songwriter, Tänzer und Musikproduzent. Er wurde am 3. Mai 1933 in South Carolina geboren und starb am 25. Dezember 2006. Brown wird oft als Godfather of Soul bezeichnet und hat die Musikszene nachhaltig beeinflusst. Er war bekannt für seine energiegeladenen Auftritte und komplexen Rhythmen. Brown wurde stark von Gospel, Blues und Jazz beeinflusst. Diese musikalischen Grundlagen verschmolz er zu seinem eigenen, unverwechselbaren Stil. Besonders in den 1960er und 1970er Jahren prägte er das Genre des Funk und beeinflusste auch andere Musikrichtungen wie Hip-Hop und R&B. Einige von Browns bekanntesten Liedern sind I Got You, I Feel Good, Papa's Got A Brand New Back und Say It Loud, I'm Black and I'm Proud. Diese Songs zeichnen sich durch eingängige Melodien, prägnante Rhythmen und sozialkritische Texte aus. Sie haben Generationen von Musikern und Fans beeinflusst. James Brown war nicht nur für seine Musik, sondern auch für seine spektakulären Live-Auftritte bekannt. Er führte komplizierte Tanzschritte auf der Bühne aus und war für seine ausdauernden Shows berühmt. Oftmals zog er mehrere Outfits während eines einzigen Auftritts an und brachte das Publikum regelmäßig zum Toben. Der James-Brown-Beat ist ein wichtiger Bestandteil vieler seiner Songs. Dabei handelt es sich um einen charakteristischen Rhythmus, der besonders durch die Betonung des ersten und dritten Taktschlags auffällt. Dieser Beat wurde zum Grundstein für viele spätere Musikstile, vor allem für Funk und Hip-Hop. James-Brown hatte oft eine große Begleitband, die als The Famous Flames oder The JBs bekannt war. Diese Musiker waren ebenfalls hochtalentiert und trugen zur Entwicklung des charakteristischen James-Brown-Sounds bei. Die Bandmitglieder wechselten häufig, aber die musikalische Qualität blieb immer hoch. Neben seiner Musik setzte sich James-Brown auch für soziale Anliegen ein. Er war ein wichtiger Aktivist in der Bürgerrechtsbewegung der USA. Mit Songs wie »Say It Loud«, »I'm Black and I'm Proud« gab er der afroamerikanischen Gemeinschaft eine Stimme und kämpfte gegen Rassismus und soziale Ungerechtigkeit. Im Laufe seiner Karriere erhielt James-Brown zahlreiche Auszeichnungen. Dazu gehören unter anderem mehrere Grammy Awards und die Aufnahme in die Rock'n'Roll Hall of Fame. Sein Einfluss auf die Musikgeschichte ist unbestreitbar und wird auch heute noch anerkannt. James-Brown hat die Musikwelt nachhaltig verändert und viele Künstler in verschiedenen Genres beeinflusst. Seine Musik wird auch heute noch gespielt und in modernen Produktionen gesampelt. Obwohl er nicht mehr lebt, bleibt sein Einfluss in der Musikszene bis heute spürbar. Untertitelung des ZDF für funk, 2017